Peppa und ihre Freunde sind heute bei Luisa Löffel zum Spielen. <laughs> Kommt, wir spielen Verstecken. Wir verstecken uns alle und Peppa ist dran mit Suchen. Na gut. Eins, zwei. Jeder muss ein Versteck finden, bevor Peppa bis Zehn gezählt hat. Klausi und Molly verstecken sich hinter einem kleinen Baum. Zoe, Pedro und Luisa verstecken sich hinter einem Zaun. Lucy und Emily verstecken sich hinter einem Busch. Nein, zehn. Alles muss versteckt sein. Ich komme. Ich weiß, wo ihr seid. Oh. Oh. Peppa kann niemanden finden. Das gibt's doch überhaupt nicht. Freddy Fuchs kommt zum Spielen vorbei. Hallo Freddy. Hallo Peppa. Was machst du denn hier? Wir spielen alle Verstecken. Ich muss suchen, aber ich kann keinen finden. Soll ich vielleicht mal für dich suchen? Du kannst es ja mal probieren, aber es ist unmöglich. Ja. Pass mal auf. Hab euch. Oh, oh hallo, Freddy. Freddy. Aha, da seid ihr. Oh. Buh. Oh. Freddy Fuchs hat alle gefunden. Wie hast du das bloß geschafft? Ich kann einfach gut riechen. Was hat denn Riechen damit zu tun, Freddy? Ganz einfach. Ich kann euch finden, weil ich euren Geruch erkenne. <laughs> ich habe keinen Geruch. Ich habe gestern Abend erst gebadet. Weiß ich doch. Du riechst nämlich fein. Oh. <laughs> ich könnte dich sogar mit geschlossenen Augen finden. Das will ich sehen. <laughs> Finde Luzi mit geschlossenen Augen. Kein Problem. Versteck dich, Luzi. Eins, zwei, drei. Luzi überlegt, wo sie sich verstecken könnte. Sechs, sieben, acht, neun, zehn. Alles muss versteckt sein. Jetzt komme ich. Freddy sucht mit geschlossenen Augen nach Luzi. Er schnuppert, wo Luzi überall entlang gelaufen ist: um den Baum herum, hinter dem kleinen Busch und den Hügel wieder hinauf. Und alles nur mit meiner Nase. Du hast eine super Nase. Ja, das stimmt. Hat denn wirklich alles einen Geruch? Oh ja, alles auf der Welt riecht ganz unterschiedlich. Wonach rieche ich denn? Du riechst nach Blumen und auch nach Gummistiefeln, Peppa. <laughs> nach was rieche ich denn? Du riechst nach Maskengras und Keksen <laughs> und nach was rieche ich Bananen und Marmelade und nach rieche ich Milch und Fischstäbchen und wie rieche ich denn Petro, du riechst nach Zahnpasta oh was ist denn dein Lieblingsgeruch Eier und was ist das Schlimmste was du je gerochen hast Stinke Käse. Puh! Ja. Gleich ist Mittagsessen-Zeit. Woher weißt du das? Ich rieche schon. Möhrensuppe. Ich rieche die Möhrensuppe auch. Ich auch! Mittagessen, Kinder! Jetzt gibt's eine Möhrensuppe! <laughs> Alle mögen die Möhrensuppe von Frau Löffel. Die Suppe ist lecker! Wer kann das sein? Herr Fuchs kommt, um Freddy abzuholen. Hm, mm, ich rieche Mittagessen. Oh, Herr Fuchs! Hallo, hallo, Frau Löffel. Hallo, Papa! Ich habe eben Mittag gegessen im Hasenhaus. Guter Junge! Und raten Sie mal, was es zum Nachtisch gibt. Riecht fein. Ich tippe auf Erdbeerpudding. Das stimmt. Herr Fuchs liebt es zu riechen. Alle lieben es zu riechen.